Das sind absolute Schicksalstage für Deutschland. Friedrich Merz wird sehr wahrscheinlich ein Kanzler der Grünen, denn er hat sich von den Grünen erpressen lassen, um überhaupt noch eine Chance zu haben, Bundeskanzler zu werden. Die Ignoranz der Linken wiederum könnte Deutschland zum Verhängnis werden, wiederum eine Stärkung für die AfD bedeuten. Und was J.D. Vance, der US-Vizepräsident, zu Deutschland und Europa zu berichten hat, erfährst du hier in diesem Video. Ich begrüße dich zu diesem neuen Video. Schön, dass du wieder reinschaltest. Nachdem wir die letzten Tage und Wochen festgestellt haben, dass Friedrich Merz nicht nur seine Wähler getäuscht hat, sondern auch seine Arbeitskollegen und ihn teilweise nicht wiedererkennen, kann das anscheinend genauso munter weitergehen. Er hat sich verkauft an die Grünen, denn nur so hat er die Möglichkeit, eine Mehrheit zu bekommen, um Bundeskanzler zu werden. Der Entschluss ist noch nicht gefällt, allerdings stehen die Karten ziemlich auf grün. Ich meine für Friedrich Merz. Was das für Folgen haben kann, habe ich ein Video gestern bereits abgedreht und ich werde dir dieses am Ende dieses Videos verlinken. Wir wollen aber jetzt einmal ganz kurz darauf eingehen, auf die Schicksalstage, was das hier auch bedeutet in Bezug auf die Grünen. Denn es waren die bislang härtesten 48 Stunden im politischen Leben des Friedrich Merz. Es ging um alles. Um Deutschlands Zukunft, das 1 Billion Euro Schuldenpaket, um das Zustandekommen einer neuen Regierungskoalition mit der SPD und um seine Kanzlerschaft, für die er einen Green Deal mit den Grünen schloss. Merz wird damit ein grünerer Kanzler, als er jemals gedacht hat. Aber immerhin wird er so überhaupt Regierungschef. Merz sagt dazu trocken: Noch bin ich ja noch kein Bundeskanzler, aber ich kann Ihnen garantieren, ein Grüner werde ich sicher nicht. Aber ein Kanzler, der sich der umweltpolitischen Verantwortung stellt. Da bin ich mal auch sehr gespannt auf deine Meinung. Ich denke, dass er alles tut, um Bundeskanzler zu werden. Und er hätte im Worst Case sogar nochmal mehr Milliarden den Grünen zugeschickt. Für Merz ist aber auch eines klar. Denn die massiven Investitionen in die Verteidigung sind dringend geboten. Aber viele deutsche Bürger erwarten, zu Recht, dass wir zugleich etwas für die Infrastruktur, für Schulen, für die Krankenhäuser und auch für die Verkehrswege tun. Deswegen ist das alles zusammen ein Gesamtpaket. Und das ist ein Gesamtpaket, wo generationenübergreifend noch zu zahlen sein wird. Dazu in dem anderen verlinkten Video am Ende mehr. Und manchmal frage ich mich auch, wie abgebrüht und eiskalt oder einfach nur vergesslich muss man sein, dass man Wahlversprechen, was man vor wenigen Tagen oder Wochen gesagt hat, einfach über Bord schmeißt. Und dazu schau dir das mal an. Den Vorwurf, er habe die Wähler angelogen, weil er im Wahlkampf behauptet hatte, er wolle keine neuen Schulden, lässt der Sauerländer nicht gelten. Ich nehme den Vorwurf ernst, aber ich halte ihn für nicht gerechtfertigt. Natürlich haben wir im Verlauf der letzten Wochen eine Diskussion gehabt, welche neuen Antworten angesichts der sich noch einmal dramatisch verändernden internationalen Lage geboten sind. Ich habe aber auch schon vor der Wahl gesagt, man kann über Änderungen des Grundgesetzes sprechen. Nur wenige Artikel sind unveränderbar, aber wenn wir es tun, müssen wir die Schuldenbremse dahingehend ergänzen, dass wir dann wirklich Investitionen in unsere Zukunft zusätzlich ermöglichen, und das tun wir. Und wie das Ergebnis dann aussehen wird, das werden wir alles sehen. Wir haben schon darüber berichtet, dass die Sicherheit in Deutschland gewährleistet wird, indem sie in der Ukraine verteidigt wird. Das bedeutet wiederum, dieses Gesamtpaket wird natürlich aufgeteilt und ich denke, dass sehr viel Geld ins Ausland, in die Ukraine für Rüstungszwecke etc. investiert wird. Lass du mir mal deine Meinung dazu da. Und bevor wir zum US-Vizepräsidenten J.D. Vance kommen, der über Deutschland und Europa berichtet, wollen wir jetzt einmal ganz kurz auf deutsche Probleme noch eingehen, denn die Linke hat durch ihre Ignoranz der AfD den Rücken gekehrt und somit natürlich Freifahrt dem Finanzpaket gegeben und darauf wollen wir jetzt eingehen. Die führenden linken Politiker kritisieren, dass das geplante Finanzpaket nur der AfD nutzen würde. Der alte Bundestag, der das Paket beschließen soll, würde außerdem nicht den Wählerwillen widerspiegeln. Dennoch weigert sich die Linke, zusammen mit der AfD den neuen Bundestag einzurufen.
Das heißt, auch die Linke, sie hatte ja bei dem Bundesverfassungsgericht Klage eingereicht, damit diese Grundgesetzesänderungen eben dann nicht von dem alten Bundestag sozusagen beschlossen werden kann. Aber nachdem das jetzt natürlich zurück abgewiesen worden ist, hatte doch die AfD die Anfrage bei der Linken gestellt, dass diese den neuen Bundestag vor dem alten Bundestag einberufen, damit das verhindert werden kann. Aber nein, da spielt die Linke wiederum nicht mit. Warum, erfährst du jetzt. Denn man hebelt ein demokratisch fragwürdiges Verfahren nicht aus, indem man mit den Feinden der Demokratie zusammenarbeitet, sagte die Parteichefin gegenüber T-Online. Die Linke steht fest zu dem Grundsatz, niemals mit Faschisten zusammenzuarbeiten. Na, da bin ich ja jetzt mal gespannt, was du dazu sagst. Ich finde es sehr dramatisch, dass man sich in so einer schwierigen Situation dann doch nicht mal zusammenraufen kann. Also Stichwort an die Linke, damit so ein Finanzschaden in Zukunft für die deutsche Bevölkerung abgewendet werden kann. Aber nein, die Ignoranz lässt wieder mal einen grüßen. Nichtsdestotrotz bin ich mir ziemlich sicher, dass die AfD aufgrund der Vorkommnisse der letzten Tage und der nächsten Wochen, die auf uns zukommen, die AfD mehr Zuwachs bekommt. Und es ist nur eine Frage der Zeit, weil die so viel Bockmist bauen werden, dass die AfD spätestens in 4 Jahren in Regierungspositionen sein wird. Das ist aber nur meine persönliche Meinung. Lass mir mal deine Meinung dazu da. Und dann werden wir das Ganze zusammen beobachten. Jetzt aber kommen wir zu dem US-Vizepräsidenten J.D. Vance. Ganz kurz zum Ende des Videos, was er zu Deutschland und zu den Zuständen in Europa sagt. Schau dir das an. Europe is at risk, I think, of engaging in civilizational suicide. They are unable to, or unwilling, too many countries to control their borders. You see them starting to push back against that, and good, that's a good thing. You see them starting to limit the free speech of their own citizens, even as those citizens are protesting against things like the border invasion that got Donald Trump and a number of European leaders elected. So look, I want Europe to thrive. I want them to be an important ally. Part of that is going to be Europe respecting its own people, respecting its own sovereignty, and America can't do that job for them. If you have a country like Germany, where you have another few million immigrants come in from countries that are totally culturally incompatible with Germany, then it doesn't matter what I think about Europe. Germany will have killed itself, and I hope they don't do that because I love Germany and I want Germany to thrive. Also alleine die Aussage, dass Deutschland sich töten wird, wenn die so weitermachen mit der Migrationspolitik, das ist schon der absolute Wahnsinn. Und spätestens jetzt sollte jeder doch mal wach werden, was hier in Deutschland abgeht, was hier Politik ist. Und ich bin sehr gespannt, was die da oben demnächst noch so fabrizieren werden. Es ist ein europäischer und ein deutscher Selbstmord laut J.D. Vance. Und das ist nicht nur für Europa natürlich gefährlich, sondern eben auch für die ganze Welt beziehungsweise auch für die USA. Das ist natürlich auch dann zu berücksichtigen. Und ich bin sehr gespannt auf deine Meinung. Lass es mich wissen. Spätestens jetzt einen Daumen nach oben da lassen für das Video. Würde ich mich sehr freuen. Und ein kostenloses Abo. Die Glocke aktivieren nicht vergessen, damit du eben kein Video mehr verpasst. Und dann sehen wir uns schon bald beim nächsten Video. Der Markus.